Am 16. November verstarb George Funky Brown an einem Lungenkrebsleiden im Alter von 74 Jahren. Er wurde am 5. Januar 1949 in New Jersey in den USA geboren und wuchs zusammen mit seinen Geschwistern auf, darunter sein Bruder Robert Cool Bell. Die beiden Brüder teilten nicht nur die familiäre Bindung, sondern auch die Leidenschaft für die Musik. Diese gemeinsame Begeisterung führte dazu, dass sie zusammen mit Freunden die Band The Jazzy Axe gründeten, die später den Namen Cool and the Gang annahm. George Brown spielte eine Schlüsselrolle in der Entwicklung des unverkennbaren Funk-Sounds von Cool and the Gang. Die Band wurde für ihre Fusion von Funk, R&B, Soul und Pop bekannt und hatte in den 70er und 80er Jahren eine Reihe von Chart-Erfolgen. Einige der bekanntesten Songs von Cool and the Gang, B, denen George Brown als Schlagzeuger und Perkussionist eine wichtige Rolle spielte, sind Celebration, Get Down On It, Ladies Night und Jungle Boogie. Diese Songs haben die Band zu einer der einflussreichsten Funk- und Soul-Gruppen gemacht. George Brown und die anderen Mitglieder von Cool and the Gang wurden für ihren Beitrag zur Musikindustrie vielfach geehrt. Die Band erhielt Grammy Awards und wurde in die Songwriters Hall of Fame aufgenommen. Ich möchte mich an dieser Stelle für sein Schaffen bedanken. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn dir das Video gefallen hat, dann lass doch einen Like da und abonniere den Kanal. Bis zum nächsten Mal. Also, ich möchte mich an dieser Stelle für den Kanal betonen. Untertitelung des ZDF, 2020